Jetzt mach Kripp auf, Kripp auf! Hi, Emre! Alles gut bei dir? Hallo, alles gut bei euch? Ich nehme mal Brille ab. Hey, mich sieht man gar nicht. Bruder, ich bin nicht mal drauf. Geh du mal weg, verpiss dich mal. Nein, Spaß, Spaß. Der sieht aus wie der Betreuer von der Schule. Hallo ihr Lieben, hallo Bruder. Müssen wir jetzt wegen die Hand geben? Alter, ich bin doch nicht Lokalpolitiker. Warum denn am Motto, du Fisch, Alter? Wähl die FDP, freut mich, Brudi. Meine Liebe, hallo. Schön, euch zu sehen. Schön, wählt ihr Fisch. Schön, dass ihr da seid. Ich bin wirklich so klein. Boah, es sind echt viele da. Schön, dass ihr da seid. Basti ist wirklich ein Fisch, Alter. Ich bin schon ganz doll aufgeregt. Das ist wirklich toll, dass wir endlich mal unsere Fans kennenlernen. Sind wir mich auch eigentlich auf dem Weg? Nein, nein, Ötze ist auch da. Ja. Ja.